Fabienne, zmitzt i der Eiger Nordwand. Einfach zack, bumm! Weg! Am Morgen früh isch ihri Welt no in Ordnig gsi. Ah doch, das Billett vom Salar bekommen, keine Minute geschlafen, die Aufgabe sei, aufs Jungfraujoch fahren. Ich befürchte, so einfach wird es dann doch nicht. Das Gute ist schon mal, ich hocke im Gondeli. Ich bin irgendwie auf alles eingestellt. Der imposante Eiger chunnt langsam nächer. Wow! Ich sehe den Eiger das erste Mal von so nahe. Und bald wird sie ihn noch viel näher sehen. Was das Einzige war, was der Salar zu dieser Challenge gesagt hat. Also ich würde das nie machen. Umsteigen auf die Bahn bei der Station Eigergletscher. Und die Gedanken rasen. Plötzlich haltet der Zug mitten im Tunnel. Jetzt gilt's ernst. Aber jetzt sind wir im Stollenloch, das ist die Haltestelle, du darfst da aussteigen. Oh nein, oh nein. Draussen wartet schon der Bergführer Hans-Rudi Gertsch. So zu viert. Ach du Scheiße. Ja, ist alles gut. So, willkommen hier im Tunnel von der Jungfraubahn. Ja. Und wie du hast gesehen, wir sind nicht ganz an einem offiziellen Bahnhof, sondern an einem ganz, ganz speziellen. 3 Schritte oder 4. Und dann sind wir, stell dir vor, mit seiner eigenen Nordwand. Nein, nein, Scheiße. Und die eigentliche Challenge vom heutigen Tag, die wartet erst draussen. Aber dazu kommen wir dann später. Genau, habt ihr noch mal, schliessen wir noch ab, dann tun wir nachher Sicherheit ist oberstes Gebot. Dann tun wir den Helm aufsetzen. Für aufs WC wäre es spät. He? Ich bin mega neugierig, ich will es unbedingt anschauen, aber ich habe verdammt Schiss. Die kleine Tür vom sogenannten Stollenloch führt direkt in eine andere Welt und in den Abgrund. Jetzt tun wir grad sofort, wenn wir hier sind, uns am Seil einhängen hier. Oh Gott, ich bin Jetzt tue ich nur grad ein Moment tief durchschnaufen. Ich tue mich auch noch grad sichern. Das machen wir hier gerade so. Voilà. Komm, stand noch ein bisschen vor. Wir sind im nächsten Moment. Darfst du so ein bisschen gegen Abgrund zu tasten? Wir können die Schlinge noch ein bisschen verlängern, dass du bis ganz kannst Wow, vorstehen. vor allem drauf. Aber ich bin kurz vor dem Nervenzusammenbruch. Die Fabienne ist schon jetzt nudelfertig. Wow, das ist unfassbar schön. Unfassbar schön. Und beängstigend. Und der wirkliche Challenge, der kommt jetzt erst. Und das ist, dass wir da auch noch ein paar Schritte machen in der eigenen Nordwand. Und dann ist bis dahin auf das Känteli da, dort hat man noch die bessere Aussicht, gegen Ahi und gegen Uhi. Du verdammt. Wirklich. Klare Aussage. Es geht einfach das Loch ab. Wie viel? 600 Meter! Einfach zack, bumm! Weg! Nein, nein, nicht weg. 20 Meter gehen und wieder zurückkommen natürlich. Ja. Zack, ein falscher Schritt. Das Nein, Ding, nein, das nicht hebt. Irgendetwas, das nicht hebt. Jetzt stehen wir schon an der Kante. Jetzt darfst du noch so hinschauen, wo du her willst. Nein, ich schaue auf keinen Fall runter. Wo macht Sonst doch höre ich das? jetzt gerade auf. Genau, du nur noch ein bisschen mehr mit deinem Körper rückwärts raushängen. Gut, sehr gut. Kannst du noch eins durchschnaufen? Tief? Gut. Ja. Gut ist gut. Tipptopp. Geht's wieder weiter. Du musst mir sagen, wenn's zu schnell geht oder zu langsam geht. Oder Erste Schritte in der Eiger Nordwand. Es gibt nicht alle, die das Bergsteigen so starten. Wie absurd ist das bitte? No! Boah! Warte mal schnell. Wo? Da ist ein bisschen eisig drunter. Das ist dann der Challenge beim Zurückkommen. Ja, voll. Ah! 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 Du musst mehr zurückliegen. Die Aussicht wird immer besser, je Nein, mehr nein, du noch nein. kommst. Nein, wirklich. Jetzt ist langsam gut für mich. Da kommt schon Felsonne vor. Okay, für mich ist wirklich gut. Gut, aber jetzt musst du noch unbedingt gegen Ahi schauen. Ein bisschen den Moment genießen, weil das könnte sein, dass du dort grad nicht mehr so schnell herkommst. Also geniess du diesen Aufenthalt, damit in der Eiger Nordwand. Ah. Mein ganzer Körper ist so verkrampft. Also, jetzt, wenn du zurückkommst, dann kannst du mit beiden Händen durch die Pickel einrammen. Ja. Jawohl. Cool. Also Aussteher tut sehr gut. Hey, bravo! Oh, danke, Hans. Danke vielmals. Hey, bravo! Cool. Wer hätte das gedacht? Der bist du ausgestiegen aus dem Zug. Nein. Ah. Bravo! Salar, du kommst dran. Also wenn ich gewusst habe, ich muss da noch runter, dort habe ich wirklich gedacht, nein, nein, das mache ich nicht. Nein, das mache ich auf keinen Fall. Aber der Hans-Rudi hat mich gut, Schritt für Schritt, da runtergeschickt.